Vom Fuchs und dem Gülli nach Esop. Ein halb verhungerter Fuchs ist einig in ein Dorf gekommen und hat einen Gülli gefunden. Mit dem hat er geschmeichelt. «Grüezi, Herr Gülli, dein Vater hat so eine schöne Stimme gehabt. Darum bin ich jetzt zu dir gekommen, weil ich auch gerne deine Stimme hören würde. Ich bitte dich, mir mit lauter Stimme etwas vorzusingen. Mich nimmt darum Wunder, ob du eine schönere Stimme als dein Vater hast.» Voller Stolz hat sich der Gülli aufblustert und mit zuenen Augen hat er laut drauf losgekreit. Augenblicklich ist der Fuchs aufgumpet, hat den Gülli gefangen und ihn in den Wald getragen. Wo das die Bauernleute gemerkt haben, sind sie sofort am Fuchs hinten nachgesprungen und haben gerufen: «Der Fuchs hat unseren Gülli gestohlen!» Wo das der Gülli gehört hat er zum Fuchs gemeint: «Hast du gehört, was die Bauerntrottel behaupten? Sag du zu diesen beiden, das ist mein Gülli, nicht eure.» Da hat der Fuchs den Gülli trollen und behauptet: «Das ist mein Gülli, nicht eure.» Der befreite Gülli ist sofort auf einen Baum aufgeflogen und hat gesagt: «Du lügst, Herr Fuchs, ich gehöre an den Bauern und nicht an dir.» Da hat sich der Fuchs selber mit beiden Pfoten auf die Schnauze geschlagen und ausgerufen: «Oh, du böses Maul, wie viel schnarchst du? Schwätz kein Blech. Hättest du jetzt nichts gesagt, so hättest du deine Beute nicht verloren.